Ausschauest. Sport. Wie kostet denn so eine? Muss ich checken. Die Gießkache, oder? Soll die Gieß, dass du die Jacken anziehst oder du? Oh, Mann, vom Tommy. War ja wieder vom. Willst du, dass du die. Ist das von dir oder ist das von der Gieß? Dass du die Jacken anziehst? Beides. Bist du das oder die Gieß? Beides. Beides, okay. Warum ziehst du denn kein T-Shirt an, du Depp? Find's cool. Aber ich find es echt assi von dir, ich musste mehrere Jahre lang betteln, dass ich mit dem Radl fahren darf, und jetzt hat jeder fahren dürft. Tja. Ja, ich hab selber eins, ne? Selber E-Radl. Wer ist denn das? S11 AS. Du Depp. Kenn ich den? Ja, Alter. Ach so, der, wo ich am Harty. Der, den du, als du abmachen Den kennst du von früher. Ah ja. Mit dem bist du in die Schule gegangen. Eli soll dich grüßen vom Luca. Vom Lumsi? Sag ihm mal BM. Servus Eli und Crew, ja, dann hallo. Du warst, komm heut noch, ja, ich lese das selber durch, Lema, ich lese das jetzt nicht durch. Ich komm gleich. Au, jetzt frag ich bald. Du, jetzt ist mein Leben vorbei. Jetzt ist Feierabend, oder? Ja, Feierabend. Schau mir doch mal den Schwuchtel-Stream an, du. Halt die Hosen. Was? Was du? Servus Eli und Crew. Die Wurst kommt heute nicht an. Ach nein. Bestimmt nicht. Arme Wurst. Ja, und kommt die Laura? Der war jetzt auch da, der Nils. Zockt der Krause nimmer? Nein, der hat schon ein halbes Jahr nicht mehr gespielt, glaub ich. Und Feierabend gemacht. Nils auch mit. Tu mal was anderes ein, da ist schon wieder bloß Gruppenkeine drin. Das geht mir schon wieder am Zeiger. Ausschaut, spielt er auch mit. Nimm roten Pavian. Der Dicke, der ist grad aufgegangen, so wie es ausschaut. Aber mein ich jetzt nicht, aber. Wo ist der Dicke? Der ist dick. Ja, der hat WLAN neu gestartet, hat er gesagt. Jawohl, schon. Echt? Natürlich. Sieht man Strom aus. Ja, der hat sich ausgeklinkt. Also. Oder Paviankopf. Oder, zeigen wir mal die Skills hier. Erster Platz gehört uns. Alles schon sicher. Lumsi, komm mal da. Kein Sprung, schaust schon vorbei. Weil ich muss ja eh wieder. Noch um halb rum raus. Sagen wir mal drei Viertel. Oh mein Gott, der ist ein Renegade Raider. Oh mein Gott. Heißt das so, der Skin? Ja, kommt da wieder ein neues Video. BM. Oh ja. Ich hätte jetzt die Woche vielleicht einmal so Hofvorstellung oder irgend so was gefilmt einmal. Mal wieder einen React-Stream machen. Du musst deinen Acker filmen. Ja, was soll ich machen? Da, wo du der Platzwart bist. Freddy. Im Sommer musst ein Tutorial machen, wie du mähst. Kann der machen. How to man. Was ein böser Platzwart. Platzmann. Platz herrichten. Oh. So, ich bin aktuell der einzige Zuschauer. Wann kommt jetzt der Fußball-Challenge? Ja, bei 100 haben wir gesagt, ne? Was, bei? 100 Abos haben wir ja gesagt. Hoffentlich kriegst du nie die 100 Abos. Jo, doch. Und wer ist da der Kameramann? Du, oder? Ja, da finden wir schon irgendwen. Theo, stell mal hin. Ach, da sind jetzt die alten Waffen drin, oder? Lass mich raten. Bloß alte Waffen. Bloß. Spielst du eigentlich mit dem Auto oder Fortnite? Die Wurst hat Bock auf eine Wurst. Ja, das reimt sich. Schön. Hat das der Lumsi reingeschrieben? Ja. Ich mein, ich bin der einzige Zuschauer, deswegen hab ich ausgeschalten. Hey, null Zuschauer jetzt grad. Ist ja wurscht. Der Club schaut doch eh keiner, aber. Wo landet man? Da ist ein Stream. Nein, dahin, Misty, meine Heimat. Rellberg. Ja, weil ich, Ich bin auch in Misty. Ja, also. Rellberg. Ich geh Rellberg, ich kann's machen, was du willst. Duell, ich spiel mit dem heuer. Pleasant. Bis dann. Gehen wir jetzt nach Pleasant oder was? Nein. Frale. Halt die Fotzen. Wo der Sippi ist, weiß ich nicht. Frag ihn Nils. Ah ja, hat er ja geschrieben. Nils, wo ist der Sippi? Wie er das gesagt hat. Ja. Nils, wo ist der Sippi? Der ist noch aufgegangen. Der wurde Der ist gerade aufgegangen, Digga. Der wurde richtig hart im Boxfight auseinandergenommen und dann ist er geraged. Ach so, so wie damals, wie immer halt. Ja, wie immer. Wie vor 50 Jahren. Ja. Alter, dann kommt ja wieder Haufen Leute da hier. Ey, wenn der Luca noch da ist, soll er so reinschreiben, was ich muss Stream ausmachen, weil sonst hab ich keine FPS mehr. Minigun! Aber null Schuss. Toni, ich hab deine Lieblingswaffe, nimmst du bitte mit? Was für eine? Ich hab eine Pfanne, jawohl. Alter, sind da geile Waffen drin. Blaue Pump. Ich hab nur Klo. Minigun. So ein Gott. Ach komm, Horst, komm doch an jetzt. Jawohl, oh mein Gott, zum Glück, mein Gegner hat die RPG. Was du machen sollst, ja, ja, vielleicht. Hä? Was soll ich machen? Ja, wenn du noch da bist, sollst du reinschreiben und wenn net, dann net. Hey! Was ist jetzt? Oh, ne, ist tot. Hat einer irgendwas zum Healen? Nein, du sollst auch kommen, das wollte ich. Ich hab einen Chuggy. Ja, ich weiß, ja. Ja, warte, ich geb dir ihn. Ah, ich kann ihn nicht werfen. Hat wer MP-Muni? Ich hab selber. Hey, Luca, kommst du eigentlich am Donnerstag? Natürlich. Was laberst du? Was laberst du? Nee, was? Das ist geil. Oh. Ist ja auch so. Rein, rein, rein. Natürlich. Fisch! Nie. Aber selber nicht. Ja, jo, dann nehm ich Minigun. Oh, Jagdgewehr. Tom, deine PS4 ist zu laut. Soll man kicken? Spaß. Mit dem Livestream. Die Community entscheidet, ob er gekickt wird oder net. Der eine Zuschauer. Zwei Zuschauer. Ja, wer ist denn das? Okay, jetzt ja gewesen. Keine Ahnung. Oh, das Haus brennt. Das ist schlecht. Was hier war oder ist? Ja, Grippe. Den musst finden. Wo sind die Kinder? Ah. Achtung, ich bin mit der Minigun. Mein Shot bekommen? Ach, ich hab wirklich net Shot. Ich bin doch am Arsch. Au! Jetzt geht's aber los, du. Oh, ich hab keinen Schuss mehr. Wahrscheinlich trifft der blöde Grippe. Hoffentlich ging er jetzt nie. Weiß ja net, Bomben sind weg. Oh, ich hab ein Problem. Ach, Pisse. Das ist der Scheißmann. Dahinter, dahinter. Fuck, da sind ja mehrere. Holt's mich hoch. Hab nichts mehr zum Bauen. Holt's mich hoch, Kinder. Ja, nee. Irgendwie. Gut. Ganz schnell. Seid nicht schlecht. Vote kick. Ja, gut, Engelmar, du wärst gekickt. Wart mal. Wer hat das geschrieben? Der Lumsi. Der einzigste Zuschauer. Einzige, du kannst echt kein Deutsch. Ich kann nimmer, ich kann nix mehr, ich kann kein kicken oder das war drin. Ach, da jetzt geht's. Aber. Hat es den jetzt wirklich gekickt? Nee. Ja, nee. Aber ich hab voll wenig FPS. Ich muss. Toni, du legst jetzt einfach wieder mit dem Lumsi vor. Ein Schuss. Oh, natürlich. Natürlich. Ich bin weg. Tschüss, Lumsi. Tschüss, Lumsi. Rock geht rein, gell? Ui, der war schön. Der hat mir gefallen. Der war einfach. Karten holen, gell, schick die. Immer. Community entscheidet, ob wir den anderen seine Karten auch holen sollen. Hol halt einfach. Na, passt schon. Noch nicht. Wirft der extra auf die Karte. Für Fortnite! Hol halt einfach die Karten. Nimm nicht jetzt Rift, das nehmen wir später. Für Zone ran. Du hattest so eine blaue Pump, hast du gesagt, oder? Ja. Wo war der? Irgendwo. Ich hab gedacht, der hat eine RPG. Wo bist denn du geratzt? Oder ein Minigun hatte der. Ja, das ist aber meine. Das ist meine. Glückwunsch. Die hat 1 HP. Ui. Ui. Interessant. Ui. Ui, sogar Waffen. Wann kommt der Changer? Oh, feini. Wann kommt der Changer? Seht ihr, wann der kommt? Ja? Ich bin jetzt eh wieder vorgegangen. Der Felix. Schon wieder. Okay. Ich bin um halb eigentlich mit dem Walle, aber bis der kommt. Alter, Digga, bist du. Hallo. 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 Nein, warum, ihr macht ja alle falsch? Ihr müsst verstehen. Dun se mer Ding Munition her, Kinder. Nein. MP-Muni. Für mein Minigun. Da kommen da eigentlich keine Leute mehr zuschauen? Weiter, Kinder. Ich brauche MP-Munition. Geh wieder. Her damit. Kommen Sie mit erhobenen Händen heraus. Oh, das ist aber die. Fahr zu den, wie heißt das? Was ist das? Aus links! In den Bus da. Ah, zu den Schlepper. Ja. Ja, wartest du? Ja, ich glaub eh nicht, dass die da. Wir müssen Maschinen, wer macht hier? Fahr da runter zu denen. Der Ginger Core ist auch nicht. Toni, wo ist Abkürzung? Der untere da, glaub ich. Wann gehst du? Toni. Was? Wann gehst du? Ja, wenn es so zeitlich passt, gell? Warten noch, ne? Ja, warte. Nicht, was ich sehe. Soll ich rein oder nicht? Dann machen wir dort dann eher. Hallo, Rockbar! Alles klar, wir haben den vorne zusammen. Ja. Der ist white. Der ist white. Ist da noch wer? Junge, ist ja ganz hinten. Komm, Muni mehr. Einer ist white. Einer noch? Einer ist hinter. Da liegt ein Boombow. Wo ist ein Boombow? Den will ich haben. Der eine. Da ist noch was drin, da ist noch was drin. Wo ist der Boombow? Hier, hier, bitte. Ah! Der ist bei mir, oder? Ja, Enker Time to Shine jetzt. Hinter mir, warum sagt das denn keiner? Ich weine! 50 weg, ich hab keine Mats mehr. Jetzt kommt die an in die blöde Zone. Oh fuck, die blöde Zone tötet mich. Oh, wo ist denn der jetzt hergekommen? Ich hab keine Mats mehr, blöde. Ja, ja. Der kommt wieder runter. Ich hätte ihn gerade. Was gibt's denn, der kein Schuss drin? Der kommt zu dir. Bei mir sind drei oder zwei. Au, du finisht mich. Los, keine Mats. Einer ist white. Feierabend ist, oder? Ja, nicht ganz. Drei, zwei, eins. Ich kann in die Lobby. Ey, wo ist der hingelaufen? Das sind zwei. Ja, einer ist white. Also. Egal. All eyes on Silas. Aber der hat bei mir meinen Namen vergessen, der Markdress. Dann muss ich erstmal alles nachladen. Und ich fang jetzt mal mit Twitch-Stream an, oder? Jungs. Ab morgen haben wir nicht mehr auf YouTube, sondern auf Twitch unterwegs. Oh, da vorne, lang, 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 vor dir. Ich hab nichts am Bauen, scheiße. Siehst du den nicht? Bist du lost? Bist du lost? Der ist hinter dem gestanden. Der war unsichtbar. Das war der Silas. Das wundert mich ja so. Wir gehen mal die Karten. Ja, bin wie 30 HP. Oh, hey, du rein, Mann. Und keine Mats. Hashtag bu, bu, bu. Ich bin Das sind zwei. All eyes on Silas. Hau einfach ab mit dem Rift. Ja, ich probier noch seine Karte mitzunehmen. Hol die Karte und dann ab zur Post. Na, den kannst du nicht schon liegen, das passt schon. Ich hab einen Rift. Community hat entschieden. Aber ich bin in der Fünfergruppe, das heißt, wenn ich Dritter werd, dann bin ich immer noch weiter. Ich hab so Bock auf den Toni. Jetzt weg das Ding! Mach ich. Hat der 5 Sterne Skills? Nein. Aber 5 Weak Foot, glaub ich, aber ich bin mir nicht sicher. Ja. Ich soll rebooten. Hey, dann kannst du den gar nicht spielen. Hunters. Natürlich! Hunters oder keine Ahnung, Lazy ist Katastrophe, Hunters, Mann. Keine Ahnung, ist mir eh egal im Mittel. Also, was ist noch ein bissel in der Zone. Wird halt ein bissel eng werden, aber. Ja? Könnt auch nochmal riften. Nee, oder? Das sind halt die scheiß Bots. Die Bots sind jetzt da. Fortnite-Bots. Aber ne, die Crafty sind nicht in der Zone, ne? Hunter 7. Egal. Ja, mann, ja, da. Crafty? Pisse. Oh, der OG mit dem Schneeflockekleid. Lazy, spinnst du? Spinnst du? Bist du geistig? Bist du geistesbehindert? Natürlich. Halt doch jetzt. Natürlich hängt mir die Schnurre nach. Hallo, jetzt mal deine Fresse. Junge, der Nico. Ist der Nico noch gar nicht da? Ruf den mal an. Natürlich hängt mir die Schnurre nach. Der Nico schaut halt heimlich Bayern an. Und Atletico. So ein Gangster, ey. Weil er muss ja schon davor ins Bett vor 9. Junge, was ein Gangster, scheiße. Hä, wie kann er dir heimlich was anschauen? Das geht doch gar nicht. Keine Ahnung. Dann kommt doch einfach so ein Schreier aus dem Zimmer. Ui, ich bin wieder am Leben. Ah, ja, der stimmt. Wieder zu mir gesagt, irgendwie mit Vornamen, also Nachnamen weiß ich, Immobile. Der Loot Drop gehört mir, Jungs. Christian, Christian. Der gehört mir, Diggi. Christian Immobile. Chris. Ja. Tut's nochmal ober den. Der gehört eh mir, Donny. Das hau ich gegen die, wenn du mich am Pfosten, du Pfosten. Hier vorne am See. Da vor mir Gegner. Ja, ja. Meiner, Gorschiff. Gescheiten Loot. Geh rein. Noch drauf? Noch nicht drauf. Ja, nicht. Dann bleib mal liegen. Ey, hier, straight mit dem. Ja, gleich, ich hab en RPG. Ja! Pisse. Goldene Combat. Und los. Hat wenigstens jemand einen Revolverschuss? Boah, ich bin durch den Geheimgang. Ja. Ich hab keine Muni mehr. Boah, leck mich doch am Arsch. Komm durch den Geheimgang. Der ist low, Engelmann, den schaffst sogar du. Hallo. Ja, ich bin. Da war nicht viel Leben. Hello. Bin unterwegs. Ich bin ja noch. Steve, jetzt kannst du wieder. Hello. Hello. Wo ist der? Wo ist er denn? Ich hol dir Fotzen. Au! Da Liegst du safe? Toni, komm her. Achso, du hilfst dann. Oh! Oh, oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, bei mir! Ja, jetzt. Ich hab keine mehr. Quick Res, Quick Res. Junge, warum Da ist noch einer. Oh mein Gott. Du bist tot, glaub ich. Der hat eine Spaß, der Typ. Hast du Rift? Hol mich schneller hoch! Das sind zwei. Warum hat denn keiner einen Rift? Hol mir hoch! Ey, Fotzen. Da ein Toni in deinem Wenn du den hast, dann hast du auch eine Spaß. Ja, Spaß. Psst, psst, psst. Auch noch ein. Psst, psst, psst. Da vorn. Da vorn, horn. Da vorn, horn. Wenn du dich beeilst, kannst du uns nochmal rebooten. Nein, nicht deine Karten. Oh, jetzt kommen sie wieder. Der Reboot ist nicht mehr drinnen. Mann, ey. Oh mein Gott. Woanders. Jungs. Toni, der erste. Einer weit. Einer weit. Die zwei leben noch. Die Boah hier. Wo? Ey, guck mal, wo ist denn Donny? Ach, der Herr schlecht. Der hatte 6 HP. Nein, Freunde, nein. Glück. Solange die billigen Alkohol, die Box jetzt. Lass mal einen Death Run machen. Ein Death Run? Metikara, Marigert, Adri Dark, das sind meine ersten Gegner. Alle gut? Alle gut? Ey, Tom, ich komm bis um 4, dann bleib ich bis um 5 wieder, bis um halb 6 wieder heim, dann komm ich nochmal von halb 6 bis 6. Gut. Gell? Bock mal nochmal Runden. Weil ich hab um 5, 15, 16, 17, 19, 20. Na, Toni, meine jetzt fünf Stück, entweder du backst oder wir spielen Creative. Ich spiel mal Creative. Wie lange hast du Zeit? Der Dicke. Der Dicke. Ja, wie lange hast du Zeit? Ich weiß nicht, ich spiel um dreiviertel so mit dem Wally. Mit dem Spasti. Ja, ich geh auch schon. Oder kann man Bayern halt anschauen? Ja. Keine Ahnung. Ich glaub aber, auf Telekom kommt's auch. Daten. Telekom. Ja, ich hab nur Sky. Ja. Auf Telekom kann man das auch auf dem USB-Stick anschauen? Oder auf dem Toaster. Ich schau, wie das heißt. Magenta Sport, das ist von Telekom, Magenta Sport. Magenta Sport. Magenta TV heißt ja hier Magenta Sport. Nein, Magenta Sport zum Spielen, oder? Schau dir auf Kicker. Auf dem USB-Stick. Ja, und Death Run eigentlich, gell, zum Abschluss und Death Run. Ja, komm. Ja, okay, ich hab wirklich Bock auf einen Death Run. Aber nicht wieder den gleichen. Nein, nein, nein. Ein easy Death Run. Easy Death Run. Ja, such einen aus. Der war richtig easy. Den, wo du auch schaffst. Der, wo ich auch schaff, ja. Also muss nur extrem einfach sein. Also, ich hab einen, aber ich hab einen, der ist eigentlich auch nicht so schwer, aber ich weiß halt nicht, dann hau nei den Chaos. Ah, Hauptsache ich komm durch oder so, ja. Der Felix ist so ausgerastet. Ich glaub, der hat nach dem fünften Level über 100 Tode gehabt. Level, da musste man durch die Türen springen, der war am Verzweifeln. Ja gut, da bin ich auch am Verzweifeln. Was ist denn das jetzt für ein neues Ding? Hui. Ja. Ach, die Starter-Map. Ja. Ey, Toni, wir haben halt nochmal zum Bauwagen hintergelaufen. Und Tom, der Dicke, hat sich die Nöcher geskrallt. Echt? Hätt's mir auch überlassen. Ich weiß nicht, ob er das ist. Ah, den Ja, oder ist nur da? Zieh ich nochmal nicht auf. Oh, die Ruck. Oh, jetzt hat er's nicht aufgetragen. Das gibt's ja nicht. Nochmal. Oh, die Ruck. Jetzt, okay. Mach's auf. Jawohl! Ich kann den jeden Tanz machen, außer Season 13. Hast du da eine kurze Pause eingelegt, oder was? Der Peter, der Dicke, der Peter. Schau, Eli. Peter Burger, der Peter Burger. Also, was war denn das jetzt grad für ein Tanz? 100 Level Death Run, das hört sich doch gut an. Wie heißt der? Dieser Special Handy Skin. Ach du Wichser. Hast du das Handy, oder wie? Starten des Spieles. Jetzt mein ich, kann ich schon wieder kein Deutsch. Habt ihr den schon? Ah, den kenn ich. Ja, ich kenn den. Ah, ja, ich muss. Der ist eigentlich ganz okay. Da wollen wir hin, oder? Der ist jetzt auch nicht so schwer. Wollen wir da hin, oder? Ja. Was? Jetzt gleich? Ich fahr rein. Jetzt geht's aus, oder? Das bringst du ja nur zusammen, oder? Jawohl. Also das kann jetzt schon langsam aufhören. Okay, gut. Oh. Lass. Wer ist denn da gestorben? Der Silas, Wamangituka, ey. Gut. Wird mal wissen. Hey! Ich hab ihn. Wie ist das, ein Mörder zu sein? Yay. Yay. Hey, probier's halt, Chef. Yay. Yay. Nein, da fall ich schon wieder raus. Geh, geh. Ja, ja. Halt die Wurzeln. Komm, geh weiter. Toni, geh, das schaffst. Oh, probierst das noch, komm. Der versperrt uns den Weg. Geh, Toni, der Rade. Nein, jetzt Edi, komm. Toni. Ich will weitermachen. Ingmar, die versperren uns den Weg. Ist der Sprung sicher? Ich will jetzt schauen, ob's der Toni schafft. Geh, Spezi, musst zweimal springen. Ach, den kenn ich. Du springst nicht, jetzt warte mal. Als ob, den kenn ich auch. Hier ist noch einer. Aber den hab ich bloß an dem Level erkannt. Ja, ja. Ich hatte noch keinen Loot. Ach, geh, leck mir doch am Arsch. First try! LOL, den. Oh! First try. Ich glaub, ich hab in Checkpoint. Warum bin ich so lost? Ach, leck mir doch am Arsch. Ach, das ist ja voll schwer. Da musst du Double jumpen. Das kann ich nicht. Das kann ich nicht. Du musst so. Junge, ich hatte noch keinen Loot. Ich bin noch nicht einmal angekratzt. Ich dreimal. Hä, ich komm nicht einmal ansatzweise drüber. Was ist denn das schon wieder für ein Rotz? Muss man ein bisschen mehr Anschwung nehmen oder irgend sowas? Hey, du Depp, ich hab's direkt beim ersten Mal geschafft. Du musst runtergucken. Champion, die haut auf. Ah, runter. Ah, okay. Runter und dann, wenn du springst, hochschauen. Okay, jo, ich bin da net so der Profi. Ja, als ob der das zusammenbringt. Ach nee, das. Die Falle triggern. Ja. Ja, Falle triggern, also, denk. Immer noch kein Tod. Immer noch kein Tod. Nein, ich bin runtergefallen, bin ich. Nein! Aber hier, guckt mal, wie oft bei mir eliminiert steht. Ich mach den jetzt First Try. Na, ich bin tot. Ach, das ist so nervenaufreibend, Kinders. Nein! Nein! Oh, ich komm net mehr. Der hat sich ins eigene Knie geschossen. Ach, Junge. Wo bist denn du? Achso, da. Ach, jetzt schaff ich's noch. Ja! Welches Level seid ihr hier? Ich bin 16 oder so. Ja, wir sind schon fast fertig. Was? So, wie kann man da verkacken? Ach, ich war. Es tut weh, zweiter Tod. Das mit den Türen ist immer kacke. Ja, ich hasse auch Türen schon. Alter, ich kann gar nicht sterben. Junge, ich bin da so hängen geblieben. Ach, scheiße. Ich konnte nicht sterben, weil ich der beste Spieler bin. Was ist denn das jetzt? Viermal gekriegt. Yeet. Ich komm zu euch, Kinder. Ich bin erst so. Ah. Hä? Hüpfe. So, so ein Schluck. Da kann man wenigstens den Fleck. Ich glaub, ich hab schon mal gespielt in Dash Run. Das hat jeder schon. Der war doch einmal drin, oder? So ein Ding. Modus war doch das einmal, oder? Der Ding da. Keine Ahnung, so ein Standard ist das. Oh. Ja. Ach, scheiße. Bin zweigesprungen. Nein, Junge. Bin zweigesprungen. Erst zwei Tode, geht schlechter. Ey, warum springst du nicht? Moin Moin, hallo Autos. Ah, scheiße, sechs Tode. Ich hab den an Silvester schon mal gespielt. Ich glaub, ich hab den auch. Ja, den haben wir an Silvester, glaub, gespielt, sowas, ne? Was war's? Da haben wir aber Scheiße, ich war viel zu schnell. Ich hab immer noch Eis an den Füßen. Oh, tu dich doch net ab. Mann, jetzt. Oh. Ab jetzt nervt mich jeder Tod. Warum bin ich jetzt schon wieder gestorben? Warum? Warum? Bist du immer nur beim gleichen Level? Nein, bin schon ein bisschen besser. Silas vor mir? Hä, wie bekommst du bitte 17 Punkte? Ich hab noch Eis an die Füße, die haben mich runtergezogen. Hey, warum hab ich 17 Punkte? Ah, weil ich einen Zombie gekillt hab. Es gibt Zombies? Ah, jetzt bin ich an einer anderen Falle gestorben. Auf einmal ein Zombie da. Das gibt's doch nicht, oder? Nein, ich hab den Checkpoint nicht mit. Oh, Junge! Nicht mitgenommen. Spring! Hä, wo bin ich jetzt auf einmal? Das sind Fallen, sag doch was! Ja, ich bin Erster, easy clap, ne? Hä, Tom? Ja. Wo bin ich? Hab ich gerade irgendwie 15 Level übersprungen? Nö. Hä? Da war doch gerade keine Falle. Bin jetzt Level 14, welchem Level seid ihr? Ach, scheiße. Keine Ahnung. Hä? Ich hasse dieses Fallenlauf, weil um die Kurve, das pack ich nicht. Ach so, das hab ich schon. Nico! Schon wieder nicht. Wow. Der Nico ist da. Der Nico ist da. Richt's mal Nico irgendwas Schönes aus. Nico, wir lieben dich. Ah, das ist so schwer. Oh. Au! Warum hab ich so viele Tode? Warum? Was kann ich denn jetzt schon? Oh. Junge, warum sind denn da diese Dinger? Ich bin tot. Wo sieht man nochmal das Level? Jetzt hab ich fast den Dicken eingeholt. 22 war es. Nein, warum? Ich bin so ein Vogel, wenn ich verkackt hab. Ja, ich bin noch ein, zwei. Wie hab ich das geschafft? Ich bin bloß irgendwie an der Seite umeinander gesprungen. Oh, du hast Koks auf. Guck mal, Tom. Nein! Warum, was springt der nicht? Der springen, ja, ich weiß, aber der springt nicht. Der Controller ist, glaub ich, kaputt. Irgendwas klemmt bei dem. Nur wegen Abklopfen. Ja, den muss ich ausklopfen. Hä, Digga, wie hast du das geschafft? Ist doch einfach. Deine Mutter ist einfach. Controller schnell ausklopfen. Hey! Was meinst du? Hä, schon wieder? Was ist denn? Ja, ich weiß, dass ich Anlauf nehme, aber ich kann nicht mehr nehmen. Da hinten ist Ende. Sense. Ja. Oh, stimmt, da kann man ja Anlauf nehmen. Kriegst du gerade Tipps vom Nico? Ja, die Tipps haben geholfen, Nico. Schön gemacht. Meinung, wie ich die Fallen gut für dich getriggert hab. Hä, wie soll man das schaffen? Ah, ja, okay, ist logisch, ist logisch. Och, Edi, trigger doch die Fallen für mich. Was ist das jetzt schon wieder? Junge, ich häng da die ganze Zeit. Oh, ich hab auf mein Knie gehaut. Auf sein Knie hat er gehaut. Auf mein Knie. Hossa, oh Mann, ey, das gibt's doch net. Ich bin an der zweiten. Oh Gott. Das gibt's net. Oh, ich bin schon 50.000 Euro, oder? Wie viel, Kleine? Erster Platz kriegt 50.000 Euro vom Streamer. Ja, leck mich am Arsch. Das geben wir bei 100.000 Abos, machen. Oh ja, jetzt geht's erst richtig los. Das machen wir bei 100.000 Abos, gell? 50.000 Euro, okay. Nur die Serie. Das wirst du in 20 Jahren vielleicht mal erreichen. Nein. Ja, wie kann so ein unlustiger Mensch bitte, oh. Ey, mal mit 50.000, ne? Das sind vielleicht 50 Euro. 50er PSN. Ja! Und was ist, wenn einer eine Paysafecard will? Nee, es gibt nur PSN. Also. So ein Deppenverein. Irgendeiner ist doch knapp hinter mir, wer ist denn das? Ja, Johnny. Ist da oben auch eine Falle? Sag halt mir was. Henke? Wer ist hinter mir? Ich bin grad Level. Oh, Henke, wie lost bist denn du? Dass du hinter einem. Ich hab gedacht, du bist. Du bist hinter einem Noob. Ah, sag halt was! Ja, okay, das nächste Mal. First try. Second try. Hint, look at selling. Oh, ihr meint sie ernsthaft, wie diese Blade, gell? Oh. Ja, pff. Au, sag halt, was das da Falle ist. Ich bin voll gut, finde ich, heute. Heute bin ich im. Aha, wer soll das glauben? Ich glaub mir mal Stream. Nein! Thomas, Thomas, seh zu und lerne. Ah, er ist eins weiter. Ach, Pisse. Ich komm leider mal durch die Tür. Junge, ich bin der beste Spieler der Welt. Ich hatte noch zwei Impulsis und hab mich. Ich hatte auch noch zwei. Das kenn ich. Nein, aber ich hab's nicht mal geschafft. Ich schwitz grad schon wieder so. Aber bei dem Level hab ich immer so verkackt. Scheiße. Ich hab verkackt bei dem, wo Tom grad war. Junge! Ich bin so unter Druck. Ich weiß nicht, wie man sich da hinstellen muss. Was? Nein, das ist ja unfair. Wie unfair ist denn das mit den Türen da vorne? Wo du um die Ecke auch noch musst. Ja, können wir eigentlich neu starten. Jetzt fahr mich zu Tode, ich sag's dir. Nee, ich hab's. Ja. Third try. Ich bin bei irgendeinem Scheiß, ich weiß nicht. Ich helf jetzt auch, okay? Ach. Hab's geschafft, first try. Ja, aber du musst, deswegen. Teamwork ist wichtig. Momentchen. Ach so, wir müssen gerade auf das Bouncer da oben. Ah, pass auf! Was hab ich denn jetzt schon wieder falsch gemacht? Nein. Level 50 und los. Wunderbar. Au! Au! Nein! Das ist so gemein. Ich weine nicht. Au! Oh Gott, wie schwierig ist denn das? Ah, pass auf. Du wurdest durch die Wand gedeckelt. Welches Level seid denn ihr? Ich bin gerade Level 22. Bei mir geht's schon Richtung Ende. 11? Komm, jetzt geht's Jumpen vorbei, links, rechts, gell? Na, das ist ja gemeine Wissen. Geht's vielleicht ein bisschen schwieriger? Level 11? Nee, oder? Ich muss kurz warten, dass das Eis weg ist, weil ich war wieder. Welches Level seid ihr? 16 oder so. Hä, 16? Mir ist was in mir? Steht nicht. Seid ihr hinter mir? Oder was? Nein, wir sind nicht hinter dir. Na. Keine Angst. Ey. Eliminierung 45. Ich bin 55. Ich komm da nimmer raus jetzt. Doch jetzt. Let's go. Ah, Tom. Hey, Mann. Jawohl. Ja, die Sau, der Dicke. Ich hab da keine Ahnung, was ich machen soll. Ich bin tot. Du musst versuchen, einfach deinen scheiß Eis wegzumachen und dann einfach normal. Muss ich springen oder? Versuch einfach, wenn du vorne bei den Stoppern. Muss ich da die Impulsgranaten bei Level 23 zweimal werfen? Ja. Versuch einfach da stehen zu bleiben und damit dein Eis verschütt. Was ist denn das schon wieder für ein Rotz? Hallo. Ich hab's geschafft. Ach, ich hab vergessen zu springen. Ja, und dann ist Schnell! Ja, ich hab's. Nein, das ist doch übel einfach. Du musst einfach komplett am Rand. Ja, denkst du, ich mach das ja schon die ganze Zeit. Ach. Ach, scheiße. Hä? Was hab ich net? Natürlich. Ich bin tot. Oh! Der Schluckauf, das nervt. Nein, ich war schon oben. Mann, der glitscht immer ab mit seinen glitschigen Füßen. Scheiße. Das wird immer gescheiter springen, als du wie beim World vom ersten anzeigen. Ich bin übers Level gesprungen. Hä, aber ich leb noch. Ah, wenn ich weine! Wenn ich das schon nicht schaffe, wie lange soll denn der Toni dann bleiben? Hä? Jetzt, oder? Ich spiel Toni, wir haben schon drei Viertel, was ist mit dem Spacki? Mit dem Wichser VM. Den Deathrun machst du jetzt schon noch fertig. Nein, ich weiß nicht, geschrieben hab ich auch noch nicht, oder? Da muss ich gleich mal schauen. Au! Hey! Nico, schreib mal kurz deine Meinung zu meiner Leistung rein. Zur aktuellen Flüchtlingspolitik. Tom, du hast jede Falle getriggert, außer eine, und da bin ich hängen geblieben. Ach, ich achte da gar nicht drauf. Ey, ich bin da sogar hochgekommen. Was für ein Pro. Wie geht's dir, Maschallah? Hä? Komplizierter geht's nimmer, oder? Maschallah. Nein, nein, das ist. Ich hasse Deathrun, ich hasse es. Bitte schaff ich's, jawohl. Eli, wo bist du? Uh, das sind Minenfelder. Kenn ich irgendwo hier. Was muss man jetzt da machen? Ich hab da keine Ahnung. Uh, uff. Die Minenfelder sind lustig. Daneben. Ich bin grad Level. Deswegen wurde kurz auf. Wie den Manfred? Deine Mutter. Alter, ist das schwer. Alter. Tom, hier ganz rechts. Jetzt! Dann in die Mitte und oben drauf. Was? Mitte? Oder mit was soll ich anfangen? Und dann einfach durch das Loch durch. Da sind nämlich die Stopper. Aber am Samstag kann ich sicher, weil da spielen nur die Dritte oder so worden sind. Ach, oh, ich hab's sogar geschafft. Ui. Am Sonntag ist dann das Finale. Ah, das Spiel. Als ob das über 3 Tage geht. Ist da eine Falle? Ja, dahinter schon, aber ich kann die nicht. Morgens spielen dann die, die Zweiter und Dritter sind. Danke. Aber ich löse Am Freitag spielen die, die. Ich bin übers Level gesprungen. Muss noch schnell rumgehen. Am Freitag spielen alle, am Samstag spielen alle, die Zweiter oder Dritter geworden sind, und am Sonntag ist dann Finale. Was muss man da machen? Hä? Ich check es. Ja, Finger. Nein, ich war so weit. Junge, das Level ist so einfach, dass ich immer drüber springe mit die Impulsis Grenades. Ich trigger die letzte. Get your grenade. Meinst du zu Level 60 da? Ja. Ja, da bin ich auch immer drüber. Ich häng dir halt nur ab, Toni! Todes. Was? Wie konnte ich jetzt da? Nee, das. Ah, hä? Ja. Halt die Fresse jetzt. Als ob du dich First Try geschafft hast. Ja. Schon wieder! Dann soll ich die alle triggern? Ey, Tom, wenn man noch einmal zu weit gesprungen ist, dann ist man doch zu einem Platz hingekommen, wo man nicht gestorben ist. Ja. Von dem Teil aus hab ich mich ins Ziel gecatcht. Mit zwei Impulsis, oder wie? Hä, ich komm da net hoch, Kinder. Ja. Ich komm da net hoch. Ja, mit einer. Hä, ich komm da net hoch. Hä? Ah, scheiße. Das ist von mir verbuggt. Was muss man da machen? Ja, nicht auf Bowser probieren. Wo seid's denn ihr? Off. Ich bin bei Level, keine Ahnung. Ach, weil ich höre eure Bounce die ganze Zeit. Ich bin überhaupt noch mit. 50, genau. Die Dinger buggen durch den Boden durch. Das ist doch gemein. Maschallah. Nein, der heißt Maschallah. Kenne ich den? Okay. Ja, jetzt hab ich. Ich trigger dir. Hm? Das ist doch. Das bricht durch. Nein, scheiße. Bin scheiße gesprungen. Ich meine. Ja. Wie kann man so lachen? Also den Sprung schaffe ich eh nicht. Oh. Ach so, da muss man. Ach so, okay. Also. Ich springe halt einfach mal auf gut Glück. Lumsi is lost. Lumsi is lost. Lumsi. Wieso? Okay, ich bin jetzt raus. Ab jetzt ist gut bei mir. Warte, Get your grenade for yeah. Ab jetzt ist von mir Ende. Komm ich, glaub ich, wieder an, weil ich hab seit einer halben Stunde keinen Ton mehr. Oh, das wird einfach. Hä, wie soll ich das schaffen? Erklär mir das mal mehr. Ja, was denn? Ja, schau Stream, dann siehst du's. Ja, das ist doch eh verspätet. Der hängt doch eh wieder 20 Minuten noch. Ja, echt so. Ah, der ist ja eh schon seit 20 Minuten beim gleichen Level. Nee, ich bin noch einmal eine Minute da, aber. Ach, scheiße. Hey, Toni, muss ich da irgendwie springen oder was muss ich da machen? Du musst die umbringen. Danke für die Oh, scheiße. Ja. Ich stirb da zum zweiten Mal hintereinander. Ich raff das net. Ich raff das da net, ne? Ah, du raffst es nicht. Ach, ich komm. Du bist ja Raphael. Der war gut. Das nächste Level schafft jeder, das mache ich jetzt mal. Bounces. Ja. Ich komm. Nico, was ist? Der schlaft. Ja. Was magst du? Weil meine Okay, du hilfst mir. Junge, ja. Wie kann man nur so cheaten? Ich hab noch Impulsis und die nimmt sich grad einfach. Aha. Oh, ich bin so unmoglich. Ich war so unmoglich gerade. War grad so ein Hugo Bodugo. Level, was ich. Okay, mach mal, mach mal. Level ist scheiße da bei mir. Und einfach überimpulst. Okay, geh zum Zentrum zurück. Ja. Ich spiel ja Minecraft, ohne Scheiß. Toni Reilberg hat aufgegeben. Aber ich will den Death Run jetzt nur fertig machen. Hat sich früh verabschiedet. Ja, komm, das machst du. Also ich bin jetzt, tschüss. Ah, scheiße. Nico. Treppenverein, ich häng die auf, Toni. Tschüss, Nico. Du kannst dir einen Golden. Ja, ich bin schon noch on, aber mich regt der Death Run 12 gerade schon wieder richtig auf. Willst du da jetzt am Drehen? Hey, das ist unfair, das ist unmöglich. Tom, da wo man Impuls muss und auf so ein Ding drauf muss, ist unmöglich. Oh, ich hab's so geschafft. Das musst du im perfekten. Also ich hab's noch drei Versuchen. Hi Nico, servus. Bastard! Ich bin, warte. Oh, Glück gehabt. Ich bin jetzt, hab das eine jetzt ganz abgeschlossen. Nö. Ah, jetzt bin ich bei so einem Rentner-Ding. Ey, komm, ich raste so hart aus. Nein! Weiter. So, ich hab beim Wallet abgesagt. Und jetzt? Wie und jetzt? Ich hab keinen Bock mehr auf das Scheiß-Game. Es regt mich grad schon wieder Feuer am Zeiger. Cool, wer hat gefragt? Also ich pack's jetzt, servus, weil das Game ist jetzt echt grad schon wieder, bin richtig für den Arsch.